Wenn das Glück dir heute ist, du vergisst deine arme, kranke und hungrige Mutter. Ich bin der gute Aladin und krieg alles hin. Mutter, weißt du was? Ich habe das Gefühl, dass ich heute Glück haben werde. Ganz in der Nähe von hier, da gibt es eine Höhle. Ich will, dass du in diese Höhle gehst. Was gibt's? Was kann ich für euch tun? Ich werde die Höhle behalten. Eier Katzen Eier Katzen Eier Katzen Eine Höhle